Super Versteck da. Ah, hier nicht. Ja, ist schon kaputt geschlagen. Gut. Also. Von welchem Planeten kommst du denn, hm? Ja, frage ich mich auch gern. Chlor, Ansagebuch, flutschiger Spaß, bla bla bla. Schnell, sorry, schnell. Lala, so. Schnell hier etwas machen. Gut, jetzt bin ich wieder da. Interessanter Aufzug. Bist du so ein Ich darf alles Kind? Ja. Schon immer gesehen. Wie er alles dürfen. Fast alles. Und deine Greifen ich nicht dürfen. Also ich muss sagen, Minze und Beeren, das ist wirklich eine geschmacklich intensive und knusprige Mischung. Ja, so toll. Was haben wir da? Schoko Cheesy Puffs. Die Mischung. Mintberry Crunch. Gut. Im Frigo übrig gebliebene Chicken Nuggets. Sehr gut. Sehr schön. Über alles brauchen. Der Objet. Was ist da? Mit euch könnte Oh ich ja, den das sind da ganzen Tag gegen den Strom schwimmen. Die Gruft ist Oh da, Mann, ne? echt nicht schon wieder. Oh, böse. Oh, böse. Ich bin nicht so der Typ für Selfies. Wieso? Diese Stadt geht in den Arsch, es wird immer schlimmer. Deshalb versuchen wir es mit schwarzer Magie aus dem Internet. Aber Henriettas praller Bruder hat den heiligen Folianten für das Ritual gestohlen. Sieht also scheiße aus. Wenn du den Folianten findest, das wäre echt mega gothic von dir. Okay. Bist du ein Spießer, riech ich auf 100 Meter. Verpiss dich! Verpiss dich. Lass mich in Ruhe, Spießer. Ja, der halt. Der halt, was muss ich jetzt finden? Ah, irgend so ein Scheissdreck. Irgend so ein Kack, ist mir jetzt egal. Ah, da oben haben wir so eine. Das wäre so ein Bild, das ich später bräuchte. Wir müssen gleich mal die T-Shirt abklappern. So ein Scheiß. Da bin ich jetzt hier nicht. Kein Plan, wo ich bin. Wo bin ich? Ja, das ist doch die Hütte. So, wieder eine Runde Schiessspiele. Schiessspiele, Punkt wieder finden. So. Ah. Und jetzt. Ja, super. Dreh, ein Brief von einem Brech, komm. Jetzt. Nicht übel. Ja, super. Und abdrücken. Haben wir abgeseilt. Yes. Schöne. Enthusiastischer Klomeister. Ah, wir schaffen die Herausforderungen immer eigentlich nur, wenn wir da die 3 Sterne haben. Aha, darum habe ich das vorhin nicht geschafft. Jetzt komme ich raus. Jetzt, was haben wir hier? Aha. Indiana Jones. Das Indiana Jones Poster. Das Bild von Esther, Rolle mit Pfefferminzbonbons und einer Stoffballe. Tipptopp. Henriettas Buch, wichtiger Gegenstand. Ja. Machen wir mit dem Buch. Dem Buch. Ah, aber hier, der eine Gruft ist da wieder zurückbringen hier. Ist das die... Verpiss dich! Wer ist denn Henrietta? Du hast den heiligen Folianten gefunden? Leg ihn in den Zauberkreis. Ja, da legen wir noch einen Zauberkreis. Und jetzt? Und jetzt was? Jetzt die heiligen Kerzen anzünden. Wie geht das? Wie geht das? Anfurzen. Ah, geht noch nicht so, hä? Nein. Ah, es geht noch nicht. Ich muss irgendetwas... Irgendetwas kann ich dann nachher 4 machen. Schauen wir dann. Das ist jetzt etwa noch nicht so wichtig. Ja, wo ist denn der? Der intensive Duft von Minze überdeckt die meisten Gerüche. Ja, was soll ich hier? Ein bisschen draus. Der halt nicht. Geh halt noch ein Hit da weiter. So. Ah, schau jetzt. Ah, schau jetzt. Ja, da müssen wir nachher durch hier. Nachher aber erst. Ob wir zuerst etwas finden wie ein Brief aus Peru. Ah, hier ist das Haus. Hier ist das Haus vom Super Craig. So. Klopf, klopf. Sei gegrüßt, Bürger. Ich bin es, Super Craig. Super Craig. Es tut mir leid, aber ich kann im Moment niemandem beim Problem behilflich sein. Super Craig kann sein Meerschweinchen nicht finden. Super Sag dem Craig. Kuhn, dass ich erst wieder spielen komme, wenn ich Stripe gefunden habe. Er ist kein normales Meerschweinchen. Er gehört mir und meinem Ex-Freund. Ganz richtig, Super Craig ist schwul. Ich wette, Stripe ist wieder unten im Keller. Fangen wir im Keller an. Da Entschuldigung. habe ich ihn zuletzt gesehen. Ich weiß nicht, wieso ich das lustig finde. Hilf Craig, Stripe zu finden. Also. Vielleicht hat er das Hundefutter unten gerochen. Ja, versuchen wir halt deinen verschissenen Hamster da. Oh, warte, ich sehe ihn schon. Der steht da bin ich, siehst du? Du erledigst den Rest. Sei vorsichtig, das könnte die schwierigste Mission sein, die du bisher hattest. Ah ja. Ja. Schau mal hier. Also, wir sind höher knallfrisch nehmen. Jawohl, knallfrisch freigeschaltet. Oh, die könnten hilfreich sein. Okay. Gern geschehen. Also. Jetzt, ja. Nutzen die Knallfrösche. Wie man es wieder weiss, man sie L2 gedrückt lassen und nachher. Oh, was? Ja. Was nochmal? Jawohl! Komm, ein Brett, du scheiß Hamster! Oh, das Zack. war's. Oh, jetzt Plag Folge nieder. dem Meerschweinchen. Ja! Wow, du hast die Kiste zerlegt wie nichts. Wahnsinn. Wahnsinn! Mach dein Ding mit der Kiste. Ah, ja, logisch, das ist gut. Feuerwerk und Knallfrisch. Komm, über eins drauf da. So. Oh, jetzt tätschet's. Wow, scheiße. Yes! Gut, ja, Dass du gut. das gerade echt gemacht hast. Du bist gut. Ja, ich weiss. Wo ist jetzt das Schaff das Meerschweinchen? Ding aus dem Weg. Oh, ja, warte, das ist der Hinterschied. Warte. Wow, das sah Oh, da. ganz schön knifflig aus. Bleib jetzt da. Schalte seinen super empfindlichen Geruchssinn mit deinem Arsch aus. Jawohl. Uiuiui. Ui, ui. Ja, jetzt ist es durch. Ja, da werde ich auch durch. Oh, so Ja, herzig. der Rettungsdrive. Oh. Auch dank Wunderarsch und seinem mega krassen Arschloch. Wunderarsch mit einem krassen Arschloch. Du hast es geschafft. Wenn du Hilfe brauchst, kannst du auf Super Craig zählen. Super Craig. Yes, wir haben den Super Craig freigeschaltet. Sehr schön. Da deine blöde Ukulele da hier im Brisch schiessen, oder was das ist. Was ist das? Gitarre. Wir nehmen es Gitarre. Ja, und jetzt? Was hat das gebrungen? Was hat's gebrungen? Nix hat's gebrungen, oder? Ja, ein Scheiß. Aha, doch. Es gibt Schrottteile, gibt das. Super Craig ohne Stripe ist wie Karango. Super Girl ohne Fahrrad. Ja, du bist mir auch so eine Supergirl. Ja, psche. Ja. Neuer! Ja, psst, ja. Oh, wir haben 12 Cent gefunden. Was will der? Hey, bist du einer von Craigs Freunden? Ja, Suchst ja. du nach Craig? Ja. Ich? Ich bin Kunstsammler, spezialisiert auf eine moderne und verstörende asiatische Kunstform namens Yaoi. Yaoi. Verrückt, oder? Aber gewisse Käufer zahlen Unmengen dafür. Falls du was jetzt findest, kann bring ich es mir. die schwulen Bildchen Ich belohne dich finden, reichlich. Alter. Bring mir alle neuen Werke, die du findest. Finde 10 Yaoi in South Park. Schön. Ja. Das suchen wir doch die, hä? So. Der, was haben wir? Burrito. Burrito. Was haben wir im Schäftli? Packung Milch, Dose Mais, Knusperer, Packung Twizzlers. Keine Ahnung. Rezept für Wiederbelebungsserum. Gut. Schön. Ah, jetzt haben wir, ja, da ist es Crafting. Crafting installiert. Gut. Das schauen wir dann später noch genauer an. Jetzt bringt's mir noch nix. Nix Grossartiges an. Ah, ist hier nicht noch? Nein, ah, das hier schauen. Idiot. Mal ein Brief. Wer da schauen, was ist da? Über hier. Bälle-Magazin. Flyer, wie vermeiden dich. Gut. da? Herpes Consaler. Schön. Aber hier. Kompoclean, Feuchttücher. Das Zeug schnell sammeln, weil das ist irgendwann ist das unheuer langweilig. Ja, das ist ein Schrank da hier. DVD, Tiernahaufnahmen mit Weitwinkelobjektiv. Gut. Luftpumpe, zerkratzte CD der Lama Brothers. Lama Brothers. Wenn ich Band mache, heißen die Lama Brothers. Das ist ein super Name, Lama Brothers hier. Ah, so. Ist Muss ich ein Fuckboys draußen bleiben Schild an meine Tür hängen? Mi. Nee, sammel noch mehr Yaoi für meinen Dad, dann überleg ich's mir. Ah, Madame will kein Selfie machen. Ja gut, der halt. Mit Tatschen. Du Fiesling! Ja. Ah. Muss der echt schiessen? Haben die da kein WC? Ah, mal, die haben das WC. Schau. Ah, wieder hier. Einer abseilen, komm. Abseilspiel, wie in jedem verblödeten WC machen wir das Abseilspiel so. Gut. Ja, gut. Wieder aufladen, der Scheiß. So. Ja, super, gut. Ah, schon geschafft, hä? Voll easy. Voilà. Abwischen und wir haben, sind wir enthusiastischer Klomeister. Und wir sind Helderrang aufgestiegen. Yes, ist das nicht schön? Ist das nicht schön? So. Das heisst für uns. Ja, das. Dann nachher schauen. So. Wie wir das doch verwerten so. Ja, ist der Genichi. Genichi. Dir kein Selfie machen. Nein, ich kann kein Selfie machen. Wo ist der Alter? Wo ist der Alter von dem? Er ist gar nicht daheim, hä? Gar nichts. So. Voilà. Ah, Hinterschick, ja, zu Sporttäschchen. Alles nehmen wir hier. Göttlicher Verstärker, Rezepte. Gut. Aha, so jetzt. Achtung jetzt, hä? Das da hier. Und drauf furzen, komm. Yes! Was ist das? Archnix-Anzug, Rezept und Archnix-Kopfbedeckung, Rezept. Nur Rezept. Nur wieder Rezept. Kann das hier nicht kaputt schlagen? Warum? Warum? Das geht ja gar nicht. Ah, ich habe noch gar nicht richtig Kräfte für das da hier aufzuverkommen. So, gut. Ich kann jetzt mal das Crafting-Menü drin. Und dann will ich mir hier ein neues... Aha, scheisse, ja. Ich sollte das erste Mal der richtig Crafting-Rang da haben. So, vor der Dacht. Jetzt hier zuerst mal hier mal zwei von denen da herstellen. Da. So. Und das gleiche steigen wir da im Rang und da kann ich mir noch nichts machen. Das könnt ihr machen, aber ich brauche Leim. Ich brauche Leim. Wir müssen Leim finden. Ja. Scheisse, hä? Inventar, Charakterbögen. So. Gut. Titel, um Charakterbögen weiter auszufüllen. Aha. Bis jetzt ist nur bekannt, dass ich eine Machtquelle ist ein Arsch. Ist ein Arsch ist. Wie im richtigen Leben. So, gut. Unbekannter Verbündeter. Was? Aha, hier. Super Craig haben wir. Ja, gut, mehr gibt es hier noch nicht wirklich zu erreichen. So. Was er mal machen kann, ist mal ein neues Kostüm basteln, weil das da, das schiesst mich schon. Nein, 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 ich habe noch viel zu wenig Optionen. Wir machen das nachher. 30 Erfahrungspunkte, sehr schön. Ja. Oh, jetzt habe ich aber noch ein paar Sachen gesehen, die man hier unterwegs, die ich irgendwie verpasst habe, die ich noch kann sammeln kann. Also ich muss sagen, Minze und Beeren, das ist wirklich eine geschmacklich intensive... Ah, warte, das war auch gewesen. Vielleicht können wir jetzt ja von diesen höheren Gruftis da irgendetwas, da die Kerze anzünden. Mal. Der Knallfresh, geht das? Wow. Ja, geht. So, nächste Kerze. Jawohl. Wow. Wow. So. Boah, ja, voll geil, hä? Und da hinten ist noch Kerze. So, was passiert? Oh, jetzt. Ja. Jetzt die heiligen Kerzen anzünden. Ja, hab ich doch. Deine blöden heiligen Kerzen. Ah, hier ist noch eine. Hier ist noch eine, voll vergessen. So. Dann. Wow. Wow. Heilige Scheiße, der Neue hat's geschafft. Jawohl. Wow, diese Truhe ist echt gothic. Mach sie auf. Ja, eh. Komm, was ist da denn? Oh, arkaner Anzug. Das war alles? Und ein Scoff-Pony. Das war antiklimaktisch. Scheiß Enttäuschung. Ja? Mit euch könnte ich den ganzen Tag gegen den Strom schwimmen. Oh Mann, echt nicht schon wieder. Ja, wenn ich so einen böse. Scheiß erzählen. Kann ich das da nicht schon holen? Nein, das ist kein Bild, das wir suchen. Nein, das ist kein. Ah, nicht so eins. Aber irgendwo hat doch auch noch. Ah, da oben noch. Ja, hier das Bild da hier. Das brauchen wir da. Sind da die blöden, grusigen Bilder, die es sammeln da? Ja, komm. Ja. Super schön. Super schön. Jetzt habe ich noch etwas gesehen. Nein, das ist nur zwei WC gesehen. Da haben wir jetzt nichts gesehen. Was haben wir hier? Was haben wir hier? Dudel. Nix. Hier ist nix. Scheiß. So. Gut, wir gehen auf den Weg retour. Wieder von da, wo wir sind gekommen. Und das bedeutet, Karte, Karte. Wir sind hier. Und wir müssen da. Hier, da müssen wir so. Legen wir mal die Mission an hier. Ja. Ist das markiert? Ja, ist markiert. Ja. Als aktive Mission festlegen. Ja, haben wir ja. Gut. So. Ja, lala, spazieren wir ein bisschen hier durch. Warum ist jetzt hier... Warum ist das jetzt rot? Warum ist das rot? Ah, warte, hier wäre doch... Ich habe doch irgendwo noch so blöde Scheissbildchen gefunden. Warte jetzt. Warte jetzt. Ist da wieder mal etwas drin? Nein, es ist wieder leer. Ah, ich gehe schnell schauen, ob da... Nein, hier ist nichts gewesen. Hier kann ich nichts machen. Ich würde sofort etwas machen. Warte jetzt. Ah, la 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 la. Nein, hier ist auch nichts. Hier ist nichts. Ist hier. Ah, hier ist auch nichts. Ja, da. Ja, schön sind wir da gewesen. Ja, super. Ciao. Schöne. Oh, neuer Stopp. Siehst du die ganzen roten Legos? Ja. Das ist Lava. Die ist absolut tödlich. Nicht berühren. Halt, das ist unlogisch. Wer tut da Lava hin? Nehmt das gut, Freunde. Chaos. Ganz recht, Kuhn. Ich habe in der ganzen Stadt strategisch Lava platziert. Ich kann es euch doch nicht so leicht machen. Was wäre die Welt ohne ein bisschen Chaos? Okay, könnt ihr abschalten. Um Chaos kümmern wir uns später. Wir haben andere Prioritäten. Kuhn, Ende. Kuhn, Ende. Ja, gut. Jawohl. Der Professor Chaos. Überall Lava verteilt da. Scheiß. Nein, nein. Was, das sind noch zu viele Sechstklässler, aber die werden nachher gerade ausschalten. Wir müssen gerade hier den anderen finden. Schon wieder. Ah, das ist jetzt klar, das ist wieder meine Hütte, also wie ich weiss, hä? Da hier. Ja, das ist meine Hütte. Der andere wieder am Flennen. Hast du denn... Ja. Nein, hier können wir dann später eh zurück. Jetzt kann ich nicht wieder alles untersuchen. Schießt mir nämlich Gottsgrüße da. Dann. Aber. Also mal wenigstens meine Garage da. Ah, warte, ich glaube hier oben an die Leiter kann ich. Ja, super. Ah, ich brauche zuerst andere Fähigkeiten. He? Ja, der. Schön, haben wir es probiert. Was ist da? Was ist da? Nix da. Ist immer noch zu. Aber wer ist jetzt das schon wieder die Hütte? Vergessen. Ah, hier vom... Vom Butters. Spülen. Muss die Teller und Gläser spülen. Sie spülen. Ah, irgendwo muss doch da nur so ein komisches Bild sein. Habe ich hier der Kackmeister, habe ich das geholt? Habe ich das geschafft überhaupt? Jawohl. Ich habe es geschafft, gut. Ah, warte, ich glaube, das Bild hier, das hier kann ich nicht schiessen. He? Ah, höher. Ah, gut. Ja, mehr kann ich nicht machen, hä? Mehr geht noch nicht. Mehr geht nicht. Ja, schön haben wir es wieder probiert, super. Nicht viel Gescheites gibt's ja nicht mehr. Ah, der Ausflug war für nix gewesen. Aber da können wir jetzt wenigstens ein Selfie machen. Wenn ich ein Selfie mit dir mache, haust du dann ab? Ja, wir können ein Selfie machen. Wuhu! Mit Mr. Stotch. Hurra, Das hast du geschafft. immer wollen. Ja. Nein, es ist immer noch zu. Gar nicht sicher. Ah, hier ist wieder vom Cartman-Titel. Da kommen wir dann später schon noch genug drauf zurück. Für hier fehlen mir die Fähigkeiten für da weiter. Also, jetzt zielt hier die andere Seite durch. He? Mach denn so etwas, das ist voll gemein. Was hast du denn? Hey du, weißt du was darüber? Irgendwer zerkratzt nachts das Auto meiner Frau. Ha. Jede verdammte Nacht. Ich dachte, es wäre eins von euch Kids, aber hier. Komm mal her, schau dir das an. Wer auch immer das Auto zerkratzt, hinterlässt Nachrichten. Klingt Ui. irgendwie nach einem eifersüchtigen Liebhaber. So einfach vergisst du mich nicht. Ich dachte, wir hätten was Besonderes. Ich werde allen von dir erzählen, du Schlampe. Ich will den Scheiß nicht ständig rauspolieren. Wenn du heute Nacht den Kerl erwischst, der das Auto meiner Frau zerkratzt, folge ich dir auf Kunstagram. Glaub mir, du willst mich als Follower. Ich bin hier ein Unbedingt. hohes Tier. Ja, ja. Ah, schön. Verklubtes Sägemehl. Sarkasta was? Sarkastaball. Sarkastaball. Was auch immer das ist, Sarkastaball. Was hier, ey. Ah, ja, mal die Hütte untersuchen von dem da. Sag ja, oh, das Alter. Hoffe, du hast mir was mitgebracht, Billy. Ich heiss ja nicht Billy. Ich brauch einen Gummi für meinen Willi, Billy. Hast du ein Kondom? Nein. Dein Großvater wird nicht jünger, Billy. Ich brauche diese Gummis. Ja, der holen wir dir halt so ein Kondom da hier, ey. Vergiss es, Scheißhaufen. Dafür hast du viel zu wenig Follower. Mein Hashtag ist schließlich eine Marke. Oh ja, sorry, hä? Oh, was haben wir noch in der Küche? Dose Dr. Pepper, kalte Pizza. Schön, wieder ein Gegengift, so. Ich habe gespendet. Bioladen, was? Gluten, Sojasauce, Paket, Tortilla. Gut, schön. Wir mal Obst schauen. Was heisst da hat hier? Da will der Stan. Und Charakterbögen von Toolsheet. Ah, gut. Der, was ist hier drin? Serum Gamepad, was Heroin hält, Videospiel. Heroin hält. Ja, Heroin hält, hä? Ah, super Game, sind die. Wie, was zynisches Arschloch. Testergebnisse. Gut. Oh, hier ist ein Loch. Das kann ich kaputt machen, komm. Was ist das? Ah ja, es bringt aber noch nichts da hier mit der Scheiß da. Bademodekalender. Männer aus der Geologie. Blockbuster. Ja. Was immer das ist da. Delfinfoto aus dem Denver Aquarium. Schön. Und hier, oh, 14. Geld. Oh, schön. C-Körper, Kopfbedeckung, Kostüm. Ganz gut. Ah, bin ich hier gewesen? Nein, da hier ist zu. Scheiße. Warum ist der da zu gewesen? Das verstehe ich nicht. So, was haben wir hier? So die Dokato CD. Keine Ahnung, was das heisst. Oh, da oben ist wieder so ein Bild, das wir da wieder suchen tun für die Kunstsammlung da. Schauen wir das mal an. Oh, so schön. Oh, so herzig, ey. So schön. Jetzt. Unterarm, Trainingsgerät, Woman of Rock Konzert Ticket. Mehr Gescheites ist da hier nicht. Wieder raus. Ah, Cheese hast einfach zu. Super. Scheiß Autokorrektur. Ich hab Pisser getippt, nicht Pig. In minum Büch han es gspiert, scho sit Woche.